Hoi zusammen! Das ist jetzt ein kurzes Video und ich möchte euch etwas zeigen, was jetzt im August, also jetzt im Juli, am Anfangen ist und schon vorher im Kopf bereit war. Und zwar brauche ich deine Hilfe. Oder du darfst gerne mitmachen. Dafür kommst du auch etwas über. Aber da, das ist auf dem Zeremonieplatz da im Paradies in der ersten. Und da entsteht ein Friedenskreis, ein Peace Circle. Ja, von da weg bis dort hinten, wo es anfängt drauf entsteht ein Peace Circle. Und für das, genau für den Friedenscircle, brauche ich dich. We need you! It's all working to a pattern that keeps the whole thing going round. Around, around, around. So, wie gesagt, The way it happens. Für dich gibt es auch etwas, wenn du uns kommst, helfen, den Peace Circle zu kreieren. Und zwar natürlich in der Zeit, wo du da bist, Kost und Logis, logisch, geht auf uns. Und du darfst das Leben lang den Peace Circle, also als Zeremonieplatz, als Friedensverhandlungsort, als Konzertbühne, als was auch immer du das kannst brauchen. Natürlich, wenn es unter den Prinzipien von Earth Care und People Care geht, dann ist unser Fair Share, weil du mitkreiert hast, darfst es du das Leben lang gratis benutzen. So ist es. Around, around, around. It's just the way it happens. Yeah, round, around, around. Also Kost, Logis und du darfst den Peace Circle für People Care und für Earth Care das Leben lang gratis benutzen. Ja, das Ganze würde ich gerne vom 22. August bis zum 25. August durchmachen. Am liebsten mit sieben Personen. Also das heißt Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag, sieben Personen. Würden wir zack, würden wir es ohne Weiteres, wäre es sogar als einfachst schaffen. Genau. 22. bis 25. August dich Kost und Logis, dafür nachher ein Leben lang dürfen den Friedenscircle, also den Friedenskreis, den Peace Circle zu benutzen. Das ist mein Angebot. Ich werde sehr dankbar, wenn du vorbeikommst. Yeah. Danke vielmals fürs Schauen. Wenn du es wichtig findest, dass es Peace Circles gibt oder überhaupt, wenn du uns willst unterstützen als Kanal, tu doch liken, tu doch abonnieren und auch wenn du nicht kommst, helfen, wenn du abonnierst, kannst du zuschauen, wie es entsteht. Genau so ist es. Hey, tschüss zusammen, danke. Zibbidi-bidi-bidi.